Ich grüße dich hier auf meinem Kanal. Ich fange sofort an. Das ist ein Bild, das ich vor circa drei Wochen gemalt habe. Das war die ganze Zeit sehr präsent hier bei mir im Atelier. Und ich habe mich entschieden, dieses Bild zu verabschieden und ein neues daraus zu machen. wir Menschen sind so geschaffen dass wir an den Dingen festhalten die uns bereits bekannt sind auch wenn diese Dinge uns nicht unbedingt gut tun manchmal sind sie sogar schädlich für uns und trotzdem halten wir daran fest weil die uns eine gewisse Sicherheit geben und diese Übung die ich heute, mache, ist eine Übung, um zu lernen, diese Dinge loszulassen. Und das Bild es ist ja immer etwas, was wir, ja, wir haben Zeit investiert und wir haben uns dabei irgendwelche Gedanken gemacht und wir haben das irgendwo auch lieb gewonnen und dann ist es da. Es ist zwar nicht perfekt, aber ja, da steckt ein Wert drin. Und so bleibt es dann auch. Und das war jetzt für mich auch der Moment, wo ich dachte, ich möchte etwas Neues daraus machen. Und äh, ja, jetzt, jetzt sehen wir, was das denn tatsächlich wird. Ich habe das nicht ganz übermalt, du siehst, das schimmert noch hier und da ein bisschen durch, aber das Motiv als solches ist nicht mehr da und jetzt darf etwas Neues heranwachsen. Jetzt beginnt der Flow. Ich bin sehr vertieft in dem Prozess. Ich gehe von Form zu Form. Manche hole ich mir raus, manche lasse ich verschwinden. Meine Technik ist die Negative Technik. Meine Einladung an dich, lehne dich zurück, beobachte, was mit dem Bild passiert, wie sich das Ganze verändert und äh, entspanne einfach dabei. thank you Thank um. you. Wenn du mich noch nicht kennst, dann erzähle ich dir kurz, wie ich male. Ich male normalerweise intuitiv, auch hier in diesem Bild male ich intuitiv. Manchmal bleiben meine Bilder abstrakt, manchmal aber entdecke ich in den Bildern eine Geschichte, die dort erzählt wird. Und auch in diesem Bild habe ich eine Geschichte gesehen, gefunden und auch... Mehrere Lebewesen entdeckt, die ich jetzt mehr und mehr herausarbeite, so dass sie für dich auch sichtbar werden. Manchmal müssen wir etwas kaputt machen, zerschlagen, die Scherben beiseite räumen, den Chaos beseitigen und auf diese Weise die Basis schaffen, um etwas Neues aufzubauen. Und das ist das Thema dieses Bildes. Das ist erstmal der Chaos, der entsteht, wenn etwas verabschiedet wird. Und daraus wird aber irgendwann etwas Neues heranwachsen. Mein Bild ist fertig. Ich habe das Chaos genannt. Wenn du Spaß hattest, dann hinterlasse mir gerne einen Kommentar und ein Like. Wenn du hier neu bist, dann abonniere gerne meinen Kanal, unterstütze mich und aktiviere auch gleich die Glocke, damit du keine weiteren Videos verpasst. Ich wünsche dir eine wunderschöne Woche und sage Tschüss, bis zum nächsten Mal.